Ihr Anderen aber, die ihr dem Herrn dient und nach seinen Geboten lebt, bleibt bei ihm und strebt nach Gerechtigkeit und Demut. Vielleicht werdet ihr verschont, wenn sich der Zorn des Herrn über sein Volk entlädt. Dann leben in Israel nur noch bescheidene und demütige Menschen, die ihr ganzes Vertrauen auf mich, den Herrn, setzen. Sie, die von meinem Volk übrig geblieben sind, hüten sich vor neuem Unrecht. Keine Lüge und kein betrügerisches Wort werden aus ihrem Mund kommen. Es geht ihnen so gut wie einer Schafherde auf saftiger Weide. Nie mehr versetzt ein Feind sie in Angst und Schrecken. Beine Lüge Keine Lüge Keine Lüge Vielen Dank.